Oi! Oi! You fucking cunts! How's it going, mate? It's going good. You got a couple sausages? What up, So, mate? herzlich willkommen zu einer weiteren Episode in F1 22. Wir gehen jetzt nach Down Under in Albert Park, also nach Australien. Und ja, wir fahren auf einem neuen Layout. Wir sind mal gespannt, wie es wird. Also wir sind ja schon beide drauf gefahren und das neue Layout ist wirklich geil zum Fetzen. Und ja, ich glaube, wir müssen, glaub, nicht sagen, das letzte Mal in Saudi-Arabien haben wir hoffentlich alle gesehen. Es war sehr, sehr enttäuschend gewesen, weil es wieder einfach komplett in die Hose gegangen ist. Aber ja, wir hoffen jetzt mal auf ein gutes Rennen in Australien. Und ja, hast du noch etwas zu sagen oder nicht? Let's fucking go, mate. Let's fucking go, mate. Let's go, Fucking go, let's mate. go. Let's Let's go. Let's go. So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying hier in Australien. Und ja, was soll ich sagen? Also, ich glaube, für den Schübs ist das Qualifying. Jetzt hat man einfach dort so weißen Rauch gesehen, obwohl das niemand den Ventilator gehabt hat. Easy. Schon wieder, Mann. Ja. Mein Gott. Für den Schubs ist, glaube ich, nicht schlecht gelaufen, gell? Also ich habe es nicht richtig mitbekommen, weil ich bin relativ früh im Practice rausgeflogen, weil ich Qualifying Simulation gemacht habe und auf den Rasen gekommen bin und abgedreht bin dann. Darum Crash bin. Aber ich glaube, für dich ist es gut gelaufen, gell? Nein, für mich ist es tiptop gelaufen. Also ich habe darum wirklich schon ein gutes Setup gehabt, weil ich ein bisschen Time Trial gefahren bin auf dieser Strecke. Und ich muss echt sagen, also der neue Albert Park ist richtig geil. Es macht hure Spaß, davon zu fetzen. Und ja, also ich habe wirklich einfach richtig Freude wieder an dieser Strecke. Und ja, ich bin ja gespannt aufs Rennen. Also in der vorherigen Teil ist das Rennen einfach, oder in Im Australien ist letzten, einfach. im 2021. Ich habe es jetzt im 19. habe ich es hure gefeiert, im Fall, ganz ehrlich. Ja, aber im 21 ist es einfach ein Rotz gewesen. Allgemein, ich habe die Strecke nie so geil gefunden in Albert Park. Hauptsächlich ist der Albon gerade vorher vor mir rausgefahren und jetzt ist er hinter mir. In der Box drin. Alter, das Game buggt schon wieder rum. Ist eben angenehm, ist eben angenehm. Ja. Ich glaube, sofort, da musst du keine zwei UFM-Runde machen. Der Teil, er ist zu hoch. Aha. Gut, dann muss ich jetzt aber Ich bin richtig jetzt, aufwärmen, hey. Ich bin mit 10% vorne reingekommen jetzt. Oh shit, ja nein, dann mache ich keine zweite. Merci. Also in Grafikbugs gefixt, meine Knöpfe sind nur so pixelig. Vorher. Ich mache gleich noch auf P10 mit einer absolut gefickten Lap. Weil ich bin auch schon in Australien gefahren und da habe ich nichts gemerkt gehabt. Das Hure. Nein, jetzt habe ich. Ah! Alter, mein DRS geht nicht mehr zu. Ich muss in die Box zum Reparieren. Nein. Alter, willst du mich verarschen? Nein! Das geht einfach nicht mehr zu. Wow, Jetzt, und das hast du Underbody gegeben. Damage, 2 Minuten, Mann. Hast du das früher auch schon gegeben? Ja, das ja, ist einfach offen bleibt. Das habe ich ja schon mal gehabt. Im 21. Ich habe gemeint, dort bleibt es einfach immer zu. Nein, das habe ich schon gehabt. Alter, das Game hasst mich einfach, Mann. Das habe ich ja Für nichts einfach einen Satz angefahren, jetzt einen neuen. Aber der Fehler. Nein, warte mal. Alter, jetzt bin ich in der Pits gewesen und sie haben nicht gefixt, Mann! Ich fahre mit offenem Flügel wieder raus! Ey, das Game, Alter, Mann! So gut. Ey. Du musst an die Box, damit wir. Ich bin in der Box gewesen, ihr Vollpfosten, Fahrst mal Mann! eine Runde. Ja, sicher. Ey, jetzt sind so bei. Weißt du, aber jetzt kann ich vielleicht eine gute Lap hertatschen. Aber ja, mach mal. Du musst einfach Huren aufpassen, vor allem im zweiten Sektor. Nein, jetzt habe ich freie Luft. Jetzt kommt freie Luft. Hä? Jetzt ist wieder gut. Hä? Hä? Alter, ey, das Game, Mann. Hast du es aber zugetan oder ist es von alleine zugegangen? Es ist von alleine zugegangen jetzt Aber wieder. Bremsen wahrscheinlich. So, Ah, alles die gut. zweitletzte Kurve ein bisschen verkackt. P18. Sollte man eventuell sogar noch lange für eine weitere Lap. Ja, dir wird so lange. Aber jetzt raus. P3? What the fuck? Das ging noch viel besser. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole. And the smooth operator Carlos Sainz completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Hamilton, Sergio Perez, Shepard, Fernando Alonso, Tsunoda, Russell, and Esteban Ocon, Bottas, Magnussen, Sebastian Vettel, and Norris, Zhou, Ricciardo, Lance Stroll, and Mick Schumacher, Albon, and the real deal. That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race. Natalie Pinkham joins me once again in the commentary And the box. smooth operator, Carlos Sainz. Nein, hat es wirklich so gesagt? Ja, wirklich, Alter, So so, gut, so Mann. Lachen gerade. Ja, da finde ich es vor allem gut, wie einfach nicht gestummt gewesen bist. Du bist einfach, Ja, in der Aufnahme bin ich schon gestummt, aber im Discord bin ich nicht gestummt, weißt. Ah, gesehen. Ich tue nur OBS-Aufnahmen stummen, nicht das Mikrofon für die Dings. Ja, das hat mich angeschissen, dass so ein Ding einzurichten. So geil. And the smooth operator, Carlos Sainz. Ganz gut. So nice, Alter, wirklich nice. Ich schaue aber da die Dings, gell, die Intros habe ich ab und zu mal geschaut. Bro, die labern immer den gleichen Scheissdreck. Ja, das ist so. Ah, jetzt How do you suppose they keep their nerves cool? Ah, jetzt Aufwärmrunde. Mann. Das chill ich immer, weil das habe ich nie bei mir drin. Aber ich finde Ja, eben, ich dass eben aus der Startbox raus so starten, finde ich aber schon noch chillig. Aus der Startbox raus starten, findest du noch chillig? Das machen wir sonst nicht, sonst starten wir ja aber einfach irgendwo. Was machst du? Also, was machst du? Ich hätte dich einfach beobachtet im Rückspiegel. Gibt sicher noch ein Penalty. Ah, geht nicht. Ich bin schneller als ihr! Oh, Alter, was da? Ich fände es so schön, wenn du jetzt würdest crashen. Ja, danach ist. Also, du bist so Dings. God Mode. Statt ist einfach dann aus dem Böckchen raus dort. Ich teste das jetzt nicht. Ich bin erst! That's what I do! That's what I do! Du musst nachher sicher warten auf uns. Decent parking. Let's try and get a good Decent parking. Hallo! Bist du vom Aff bissen? Ja, etwa. Etwa die einmal. Wird da etwa Zeit, dass ihr alle kommt? Da? Decent parking. Let's Let's try and get a go. good launch as the lights go out. So! Okay, so that's the rest of the Viel Glück, viel forming up now. Be Vergnügen und, patient ja, watch for those oder? lights. Let's So go Zeugs. Rennstart. Bessere Stärke hast, eine schlechtere Stärke hast, einfach so. Same here. Okay, ist einfach hier, oder? Einfach rum. Ach, Alter, der Albon hat mir jetzt also auch keinen Platz wollen lassen. Also ich verstehe das nicht. Die Gott! fahren irgendwie. Alter, was machen die da? Jetzt hat ich Verstehe. fast den Frontflügel verloren. Ich verstehe das irgendwie nicht. Auf den Straights bin ich immer langsamer als KI. Immer. Auch in meinem Dingsmodus. My Team. Ja, ist einfach, weil der Honda-Motor so schlecht ist. Und ich warte, das ist ja gar kein Honda. Aber ja gut, ich fahre eben fast nie mit ERS. Ich fahre immer nur aus der Kurve raus mit ERS. Aha, ja, das dann, Straights das aber macht nicht. schon einen riesen Unterschied. Da macht einen riesen Unterschied. Weil ich baller eben ERS nie gross durch, Mann, weil ich will jetzt eben nicht alles auf einmal verschiessen. Der Stroll hat den Front Wing Damage oder so, der fährt hure langsam. Anschiss. Für ihn. Auch im Game läuft es nicht bei ihm. Ja. 17 for you is the highest you've been on the grid for the last five races. What is proof? I'm sorry, man. Ah, Das mag ich ihm Ricciardo, gönnen. Verpiss dich mal. Das mag ich ihm einfach gönnen. Ah ja, okay. Sidepod Damage, glaube ich. Nein. Nein, Unterbodenschäden habe ich wegen dem Ricciardo. Danke für den. Angenehm. Rennen gelaufen. Sag ich schon mal. Aber weißt du, ich habe es bekommen, ich habe ihn leicht berührt. Es hat es mir einfach plötzlich gegeben. Das ist doch ein Witz, Alter. Ey. Es ist halt schon, also je nachdem, wo halt sein Rad ist, gibt es schon fette Damage. Komm, er hat mich leicht berührt. Es ist gerade gelb. Es ist noch leicht grün, weißt du, oder so. Gerade gelb. Vor allem jetzt musst du schauen, das spürst du extrem, der Rundenboden. Das ist ganz krank. Also bis jetzt geht es zwar, ehrlich gesagt, noch. Jetzt doch jetzt noch schnell hier rechts, mal schauen. Ja, Perez drückt mir einfach in Rasen raus. Angenehm. Gut, Mach weißt ich du, aber Williams ist schon scheiße, ich meine, von dem her. Wenn etwas kaputt geht, ist vielleicht das Auto besser. Ja. Ich bin einfach schneller auf der Straight als der Perez. Also der Mick hat keine Performance auf der Strecke. Also was mit dem los ist, ich glaube, es hat auch irgendwie einen Damage. Ja, KI ist generell nicht so stark hier. Ich meine, der Perez bringt es jetzt wirklich überhaupt nicht fertig, mich zu überholen. Und ich bin jetzt nicht extrem stark am Verteidigen. Oh. Okay, ja, der Mick, aber das war hart gewesen. Nice work, mate. That brings you up a place. Nice work, mate. That brings you up a place. Und Spinalla. Jetzt habe ich den Unterboden gemerkt. Solange es noch Spinalla ist. Ja, aber es ist mühsam, weil ich gerade drei Autos nicht mehr hatte, die natürlich jetzt alle vorbei sind. Ja, alle vorbei ist gut, schau mal die Distanz an, die du hast. Alter, meine Reifen sind auf 30%. Ja, meine sind nicht besser. Meine sind auf 26. MFD für neue Strategien, er wird mich jetzt schon in... Nein, nächste Runde wird er mich schon in die Pits holen, statt... Verständlicherweise. 30%. Oh mein Gott, ey, Alter, ich kann nicht mehr bremsen. Wenn ich abbremse, meine Reifen haben einfach keinen Grip mehr. Alter, wieso habe ich auf dem hinteren linken Rad fast 40%? Dort habe ich jetzt zwar auch am meisten. Ah nein, ich habe links vor habe ich gleich viel. Crazy, der Tire Wear, Alter. Da. Ganz krank. Ab 0,5 Sekunden beim Dingsle, beim da, bei dem Quicktime-Event da. 0,4 oder no, ab 0,5 ist es Purple. Ja, ich habe das Problem gehabt auch schon, dass ich genau bei 0,2 gedrückt habe. Oder 0,1 und dann hat es einfach gar nicht gezählt. Oh Gott. Ja, eben, darum 0,5. Jetzt wäre ich fast rausgecrashed dann von Perez. Das ist echt nicht viel gefällt. No tire concerns at the moment, hat er mir vorhin gesagt. Genau. Das sagt er, glaube ich, wenn es bei 40% ist. Automatisch. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Er sagt mir, meine Overtake-Button soll ich brauchen. Ich habe viel Energie. Batterie auf 100. Hä? Oh Gott, nein! Oh, fuck. Ich habe in der letzten Zeit relativ viel Sea of Thieves gespielt und dort habe ich halt DS4 Windows müssen aktivieren und dann nachher hast du ja Xbox-Knöpfe, gell? Und dort ist halt X links. Und ich so, hey, wieso geht's nicht? Wieso geht's nicht? Drücken aufs Viereckli. Jetzt habe ich 3 Sekunden Pitstop gehabt. Bro, ich habe das Gefühl, manchmal spürst du das Purposing. Aber auch in der schnellen Kurve, Das das Auto wie blockiert und wie einfach nicht mehr wirklich viel kann steuern. Und du spürst es nachher auch, hure wie es vibriert. Es ist so, als ob wir schleifen mit der Reifen vor. Hast du dich gespinnt? Ja. In der schnellen Kurve, Alter, ich bin mehr am Slide als etwas anderes. Ah, tatsächlich. Ich spiele hier Ketchup. Kein Bock mehr. Ja, Komponenten schon. Kapi, Kappa. We're increasing our gap Die on the Post car ist da. behind by around a second a lap. Oh, ich stehe, ich mich gar nicht mehr, der Cam steht einfach nebenan. Hey, das wäre so. Ich bin schön auf dir drauf, aber wenn es plötzlich. Hello there. Oh mein Gott! Du hast dich verbremst, oder? Nein. Oh, du riechst! Du riechst! Okay, this is serious. Du We need you to riechst! Retire as soon as possible. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful. Stroll ist der voll Merci für die Info, dass es kein Safety Car gibt. Merci. Cool, danke. Oh mein Gott. Alter, das Game. Alter, ich schwöre auf alles. Ich wollte gerade aufstehen weglaufen, weil man sieht nur noch, wie ich in der Cam stehen. A great race there. Eben, das glaubst du ja nicht. Fantastic victory here at Albert Park. Das glaubst du ja nicht. Ey, immer wenn ich richtig gute Resultate habe, immer wenn ich endlich mal, jetzt da endlich mal in die Punkte komme, oder, na gut, letztes Rennen ist mein Bock. Ah, aber gleich, Mann, schon 21. So, das wäre es auf jeden Fall gewesen mit der, ja, wieder mal erfolgreichen Episode. Alter, Extrem. Wir machen immer noch DNFs eigentlich, aber egal. Ja, das nächste Rennen ist in Imola und mal schauen, wie es dort rauskommt. Ich glaube, es wird jetzt eh schiffen, weil wir haben noch kein Regenrennen gehabt und das wird safe das erste Regenrennen sein. Oder mindestens mixed, aber ich denke nicht, dass es voll trocken wird bleiben dort. Und ja, falls ihr, was sag ich schon da? Ja, falls euch das Video gefallen hat, würde wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen. Und sonst sehen wir uns einfach im nächsten Part wieder, im nächsten F1 22 Video. Und bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!